ihr mich rocken seht, hier in diesem Garten. Sag anders, glaubt ihr, dass ich bin? Ein Hund wohl, wie? Ich glaub's ja fast schon selber. Ich sag euch, ich bin kein Hund. War niemals einer und wird niemals einer sein. Ich bin ein Wolf, jawohl. Freigeboren bis vor kurzem ein wilder Streuner. Ihr seht nicht wahr den Zwingerstehen dort drüben. Groß und hoch mit Eisenstäben. Ihr seht den Zaun rings um mich im Garten und denkt euch, der, ein Wolf. Ich werde es euch erzählen, aber ach, ich erzähle euch was. Dies ist meine Geschichte, nicht irgendeine, sondern die vom Wolf, der den Hund markiert. Aus Liebe. Es ist gar nicht so lange her, so 3 Jahre, glaube ich, da war ich, wie gesagt, ein Streuner. Und ich sag euch, ein wilder Seucher war, was man durchaus nennen kann, ein grauer Einzelgängerwolf. Ihr könnt nicht die Welt mit meinen Augen sehen. Dazu seid ihr zu sehr Mensch, ihr Lieben. Doch ich sag euch, eure Welt ist grau und leer, die meine aber, die war grün und voller Zauberei. Mich hielt's nie lange an einem Ort, ich zog beständig nur umher und sah und roch und fühlte. Ihr machtet mich zum Mythos drum, ich war der ewige Streuner. Ich kam auch hier durch euren Wald, oder was ihr hochtrabend Wald zu nennen pflegt, dies Gesträuch da hinterm Zaun stehen gelassen zum Spazierengehen. Und zum Koten für die Hunde. Mir rümpfte sich die Schnauze wahrlich von all dem Hundekot. Und eure hehren Stämme, sie sind doch Grashalme nur gegen meinen Heimatwald. Ihr seht, ich hatte keinen Grund zum Bleiben. Wahrlich, mir war auch nicht danach. Und nun seht ihr mich hier. Schon geraume Zeit in diesem kleinen Garten hocken und zum Wald hinüberschielen. Mir kam es über den Weg. Es wohnt da in dem Haus. Es ist ein Mensch. Und er geht zuweilen mit mir in euer Waldgesträuch, damit ich scheißen kann. Ich traf ihn im Wald, als ich vorüberkam. Er sah mich an und ein Leuchten war in seinen schönen Augen. Er hatte was vom Wolf, wahrlich. Er hatte was vom Wolf. Und wie er mich anschaute, wie sein Auge mich anstrahlte, da hatte ich ihn gar furchtbar gern und wünschte mir, mit ihm durch die Wälder hinzustreifen. Ja, auch uns Wölfe kommt es manchmal an. Auch wir sind nicht gern allein. Wir sehen uns nur nach mehr, als ihr jemals kennenlernen werdet. Doch wir sind kompromisslos eben und rum. Allein. Der Mensch da, der hat aber was. Ich sag euch, der hatte was vom Wolf. Und so kam das alte Sehnen. Ich wollte mit ihm zusammenlaufen. Und nun sitze ich in dem Scheißgarten. Er wollte sich in mein Fell verwühlen. Nur zu gern. Ich bin auch nur Wolf, das kennt ihr, und so verwühlten wir uns halt, da war es an mich geschehen. Er wollte nicht durch die Wälder laufen, er hat ein Haus, er hat einen Garten. Er wollte mich zwar doch nicht davon lassen, und so ging ich halt mit ihm. Jetzt lebe ich im Garten, viel hat sich verändert, denn zwar hat er was vom Wolf, doch ringsrum ist alles Mensch und drum auch er. Alles fing ganz harmlos an, ich konnte nicht ins Haus, die Frau würde sich erschrecken und die Kinder. Ha, weiß er nicht, dass Wolf ist? So wartete ich im Garten, bis seine Welt einen Spalt bekam, da hinein er mich quetschen konnte. Ich wartete am Tage, wartete in der Nacht und war froh, gab's einen Spalt. Ich sprach von ihm, vom wahren Leben, vom durch die Wälder laufen, jagen, von nichts über sich als Mond und Blätterdach, keinen Gott als das Leben selbst, nicht von diesem Menschenfirlefanz. Ich sag euch, sein Auge strahlte, er fieberte am ganzen Leib und ging mit mir ins Gesträuch hinüber und sang und kugelte sich mit mir durch die Herbstblätter. Und die warme Erde. Allein, dann war die Zeit vorbei. Wir gingen nach Haus. Ich blieb im Garten und da sitze ich jetzt schon Monate und warte noch, dass er begreift, wie lächerlich dieser Menschenpferdefanz. Die Spalte wurden immer kleiner, hier ein Stündchen, da ein Augenblick, mal die Hand durchs Fell gezogen, denn ich war ja da und blieb. Ich kratzte an der Tür, ward ausgescholten, ich erniedrigte mich zum Hund und in mir der Wolf, er knurrte, schaut mich an und heult. Was wirst du mit dir machen? Und gestern kam der Zwinger, da steht ihr. Seht ihn euch an, ich war nicht ein paar Tage fort und rannte durch die Wälder und wie ich kam, kam auch das Ding. Den Zaun hat er erhöht, schon länger her, doch was ist ein Zaun für einen Wolf? Ich muss durch die Wälder laufen. Sonst werde ich krank und furchtbar schlecht gelaunt. Mir war schon oft danach, dieses blöde Haus am Frau und Kinder einfach zu zerfetzen. Was soll der Kram? Er soll mit mir durch die Wälder laufen, hier schaut sein Auge doch noch stumpf. Ihr hättet ihn mal sehen sollen.
wie er sich im Laub gesühlt, da hat er gelacht und sich gekugelt, da hat er gestrahlt. Ich heulte, als Vollmond war zum Mond. Ich sprach ihm vom alten Traum, von der Menschen-Wölfe-Brüderschaft. Doch plötzlich war ihm mein Fell zu grau, mein Zahn zu spitz. Meine Welt war ihm plötzlich fremd, er wollte nichts mehr davon hören. Ich röche ihm auf einmal viel zu streng und mein Heulen mache ihn so bang, dass er zittern müsste. Vorgestern, da kam er raus, hinterdrein die Frau. Einen Stock hatte er in Händen, spie drauf und warf ihn durch den Garten. Lauf, ich glaub, ich werd nicht recht. Hat man einen Wolf je nach Stöckchen springen sehen? Er hat's mir übel genommen, dass ich stattdessen der Katz den Hals zerbiss und ihm vor die Füße spie. Ich hab gegrinst, ich geb's zu. Doch will, was bildet der dich ein? Einen Wolf nach Stöckchen springen lassen, das kann nur einem Mensch einfallen. Ich sag euch, Wolf, hin in ihm. Oder auch her, meinetwegen, die Geduld ist mir ausgegangen. Ich hab's ihm gesagt, als ich ihn beide scheißen durfte. Durch die Wälder rennen, ja, auf immer. Doch in Gärten hocken, warten, bis er mal nach mir schaut, Stöckchen holen. Niemals, nie bin ich ein Hund. Ich hab gern mal den Hund gemäht, ihm zu gefallen. Doch jetzt, jetzt nur noch Hund. Damit er weiter bequem alles haben kann. So weit kommt's noch. Nicht mit mir, dem grauen Wolf. Geweint hat er wie das Schlosshund selbst. Und aber, und das kann ich nicht. Ha. Und jetzt sitze ich im Garten wieder und warte, dass ich scheißen gehen darf. Der Zwinger da, der schaut mich an. Ich weiß, es ist zu spät. Er will ein Hund, kein Wolf. Er will seinen Garten haben, keinen Wald, sein Haus und nicht das wilde Leben. Ich soll braver Hund ihm seinem Zwinger. Ihn zieht's zu mir, wie mich zu ihm. Doch die Wälder laufen will er nicht. Ich hab mich geirrt. Es war nur ein winziger Funke Wolf in ihm. Zum Wolfsmenschen hätte er es nie gebracht. Mag er sich denn ein Hündchen kaufen und sagen, das ist ein Wolf? Ha, vielleicht wird er ja glücklich so, aber den Wolf nehmen und zum Hund machen. Nein, nicht mit mir, mein lieber Mensch. No. Nun habt ihr meine Geschichte gehört, ihr Menschen. Nun wisst ihr, was ich bin. Und glaubt es nicht, so glaubt es jetzt. Ja, da starrt ihr wie... Habt ihr je solche Zähne aus der Nähe gesehen? Ja. Die können mit einem Haps eure Kehlenblut strudelnd aufreißen. Und mich hält ebenso wenig davon ab, wie es mich ankommt, es zu tun. Seid froh, Menschlein. Ich bin müde. Meine Glieder schlaff vom Warten. Sie wollen laufen. Laufen, laufen durch Wälder, Laub und Stille. So lebt denn wohl und grüßt mir den faden Tropf da drinnen herzlichst im großen grauen Wolf.